noch ähnlich, ja. Aber mit noch mehr Kompressen dahinter. Und dann mal drei Sachen. Sondern da habe ich eine Dampfmaschine, die das angeht. Und die braucht erstmal einen Kessel, damit sie überhaupt Dampf verkaufen. Und zwar eine Pulverbar, die kann noch mal runter. Okay, die 1 und die 2 Gräser hier. Und da passiert dann auch die Mühlenzahl. Kann ich da haben mit dem Radweg? Nein, nicht. Das haben wir alles selber mitgebracht. Aber der Vater hat es mir damals als kleiner Golf, also ich habe jetzt ein bisschen umgedrückt und gesagt, wenn man den alten Weg auf, dann muss ich nicht so. Einfach so. Und dann einfach wieder drauf.